Following your lead, it's good to be on the road again. A wanderlust is nothing rare in the people of Rauatai, but often I think myself alone in loving the land as much as the sea. What shall we see next, I wonder? Fühlt sich gut an, wieder unterwegs zu sein. Die Wanderlust ist dem Volk von Rauatai nichts Neues, aber ich denke oft, dass nur ich das Land so sehr wie die See lieb. Was wollen wir uns als nächstes ansehen? Was weißt du über diesen Ort? Kein Problem, ich werde ein paar Notizen machen. Okay, dann weiß er nichts hierüber. So, jetzt gehen wir mal in die Höhle. Vielleicht ist hier ja noch was. I'll take a look. Oh, wieder eine größere Höhle. Und ich vergesse sie immer wieder, die sind immun gegen Puppenspieler. So. My thoughts will be as silent as my feet. Oh, Erdfeuernis. Okay, Itomak ist bewusstlos, das ist nicht gut. Ready, watch out. Your thoughts must. Jetzt wird noch dieser Waldlaucher. Gut. I'd be glad to. Itomak steht wieder. Blitzschriftrolle, Jagdstiefel. Sagani, trägst du schon Stiefel? Ja, trägst du. Schaden gegen flankierte Ziele, das ist doch nett. So. Certainly. Dann können wir auch diese Höhle mal zum Rasten benutzen. Du nimmst aber Schadensreduktion diesmal bitte. Oh, und ein neuer Abschnitt der trauernden Mutter. Der Morgen ist kalt und still, du befindest dich auf dem Plateau der Geburtsglocken und es gibt dort weder Geräusche noch Wind. Der Himmel erscheint in glattem Grau und der Wald unterhalb des Plateaus ist nicht mehr als eine gezackte schwarze Silhouette. Selbst der Fels der Adra um dich herum fühlt sich kälter an, als sei die Sonnenwärme aus ihm gewichen. Vor dem kalten Hintergrund des Himmels siehst du die große Geburtsglocke an ihrem Adra-Bogen hängen. Ihre Oberfläche ist ramponiert und die dunklen Schatten in ihrem Inneren sind unbewegt.
Sie scheint von oben auf dich herabzudrücken oder dich einfach traurig zu beobachten, als ob sie über einem Grab hängen würde, das aus der Oberfläche des Plateaus und den Überresten des Mutterleibs geschaffen wurde, der sie nun bedeckt. In deinen Händen befindet sich etwas Schweres. Es atmet, gurgelt, es ist glitschig und nass. Und das ist alles, was es ist. Du spürst, wie dich die Angst erfüllt. Du möchtest das, was du hältst, nicht ansehen. Du möchtest es nicht in deinem Verstand berühren und du kannst nicht mehr tun, als es nicht von dir zu werfen. Untersuchen, was da in deinen Händen liegt. Die Masse vor dir ist hohles Fleisch in der Gestalt eines Neugeborenen. Am Mund sammeln sich Speichelblasen, die von seiner gleichmäßigen, gurgelnden Atmung hinausgepustet werden. Sein Kopf hängt wie seine Arme und Beine schlaff herab. Kein Gedanke, kein Aufbegehren, kein Wunsch aus Protest oder Schmerz zu weinen. Aus dem Inneren kommt nichts, in deinen Händen liegt eine Hohlgeburt. Deine Hände zittern, beben und die Stille wird von den Glocken an deinen Handgelenken unterbrochen, deren Widerhall im Einklang mit dem Zittern ist und nicht mit dem Gedanken der Masse in deinen Händen. In ihr gibt es keine Seele, die das Glockengeläut hören könnte. Deine Gedanken ausstrengen. Die einzigen Gefühle, die sich über das Plateau gelegt haben, sind die Schmerzen der Mutter. Das Kind atmet, sein Herz schlägt, aber es weint nicht. Das Kind fühlt sich leicht an, leer. Du siehst keine Freude in ihm, keine Furcht, überhaupt keine Gedanken. Und doch, so hohl es auch sein mag, es atmet. Wenngleich mehr aus Gewohnheit als lebendig zu sein. Du kannst dich nicht bewegen. Dein Zittern hat nachgelassen und die Geburtsglöckchen an deinen Handgelenken sind so still wie das Kind. Die Mutter weint und fleht begierig darum, das Kind zu sehen. Plötzlich wirst du fast von der Angst übermannt, vom Gefühl gejagt zu werden. Wenn du der Mutter das Kind gibst, wird man dich dafür verantwortlich machen und du wirst ihre Qual und Wut zu spüren bekommen. Du bist dir sicher, dass du dich in deinem dich und deine Lieben nicht ver- du bist dir sicher, dass sie dich und deine Lieben nicht verschonen wird. Aber du bist nicht daran schuld. Du glaubst nicht, es hervorgerufen zu haben. Und die Mutter fleht mit ausgestreckten Armen. Ihr das Kind übergeben. Die Glocken läuten abermals, als du das Kind seiner Mutter gibst. Und als das Geläut verstimmt, herrscht der begierige Schimmer vor der auffallenden Freude, das Fragen. Und du schöpfst tief daraus und lässt die Hoffnung in ihre Augen strömen. Lässt ihre Schreie, die du schon unzählbar oft von anderen Kindern auf der Glocke gehört hast, ihre Ohren füllen. Du hörst das Gelächter in der Stimme der Mutter, siehst die Tränen in Strömen ihr Gesicht herunterlaufen. Und mit geübter Hand flichtst du ein Leben, das niemals in ihre Augen und Gedanken dringen wird. Bis du sie freigibst, wird sie sich um das Kind kümmern, als ob es vollkommen wäre. Sie wird es pflegen, bis du einen Weg gefunden hast, das Geschehene zu heilen, bis die Realität nicht mehr verdrängt werden kann. Und dennoch, das Kind, das in den Armen der Frau gehalten wird, die es geboren hat, hört das Weinen der Mutter nicht und zeigt keine Reaktion. Es ist ein leeres atmendes Ding, bar jedes echten Lebens. Und die Glocke an deinen Handgelenken, die Glocken hängen still da. Sie sind wie Ketten an dich gebunden und werden niemals mehr im Verstand des Neugeborenen erklingen. Aufwachen. Wächterin, dein Verstand ist voller Fragen. Ich hatte noch Fragen an dich. Lass deinen Verstand für dich sprechen. Ich werde mehr als nur die Worte hören. Ich sei ein Hohlgeborenes bei der Geburtsglocke. Die trauernde Mutter beugt ihren Kopf und hebt die Hände. Sie wiegt sich langsam, damit die Glocken nicht läuten, während sie bewegt. Du spürst eine Kälte in der Luft, als ob das Gewölbe deines Verstands wachsen würde. Zu groß für die Gedanken darin und mit deinem Atem geht eine leichte Kälte einher. Zu deinem Entsetzen hörst du sie kehlig und abgehackt, aber trotzdem gleichmäßig atmen. Und du kannst sehen, dass sich Speichel an ihren Mundwinkeln sammelt, der zu dicken Sabberfäden wird, die ihr das Kinn hinunterlaufen. In der Luft liegt der Geschmack von Blut, neu, frisch, salzig, ein scharfer Geruch in deinem Verstand. Damit verbunden ist der Geruch von durchnässter Unterbekleidung, der deine Sinne anwidert. Sie an der Schulter halten und versuchen, sie zu stabilisieren. Du gehst einen Schritt nach vorne und deine Hände fallen auf ihre Schulter. Und dann spürst du, wie sie beginnt, wie ein fallender Stein zu Boden zu gehen. Worauf du ihr deine andere Hand auf die Schulter legst, um sie zu stabilisieren. Die ganze Zeit über hörst du das schreckliche, gleichmäßige Atmen. Ihre Kleidung ist nass, als ob sie unter ihren wirren Haaren und ihrer abgenutzten Robe fiebern würde. Als ob sie gebären würde.
Begleitet von einem langsam zischenden Einatmen rollt sie ihren Kopf zurück auf die Schultern. Ihre Augenlider sind so sehr zusammengepresst wie die eines Neugeborenen. Dennoch kannst du hinter den Lidern das durchdringende Starren spüren. Leer, kalt, schrecklich. Du spürst nichts von ihr, keine einzigen Gedanken, wie das Hohlgeborene, das du in ihrer Erinnerung gehalten hast. Du weißt, dass sie vielleicht für immer in sich selbst oder aus deinem Gedanken verschwinden wird, wenn du jetzt versuchst, dich zurückzuziehen, und dich beschleicht das schreckliche Gefühl, dass was auch immer euch beide verbunden hat. Hier steht nur auch, also euch fehlt, dadurch getrennt werden würde. Sie steht hilflos wie ein Kind vor dir und du suchst in deinen Gedanken nach einem Weg, sie zu dir zu locken. Projektion der neugeborenen Schreie aus eurer ersten geteilten Erinnerung. Wach auf, hör mir zu, hör auf meine Stimme. Die Glocken an ihren Handgelenken packen. Deine Seele ist stark, du warst für mehr als das hier bestimmt. Sie schwankt leicht vor dir, dann neigt sich ihr Kopf und ihr gleichmäßiger Atem stockt. Und sie stößt einen grellen Schrei aus. I thought it was my doing. I thought that I had stilled it with my thoughts. Child. It was just a child. What was done with it? Ich dachte, es wäre mein Werk. Sie schluckt so trocken und kratzend, dass du deine Gedanken spürst, als du es hörst. Ich dachte, dass ich es mit meinen Gedanken hatte verstummen lassen. Das Kind, es war nur ein Kind. Was ist mit ihm geschehen? Ich weiß es nicht. Ich glaubte, du brachtest das Kind zur Welt und gabst es der Mutter. Es war eine Umkehr der vorausgegangenen Erinnerung. Das Kind war eine Totgeburt eigentlich nicht, nur eine Hohlgeburt. Du hast ein Hohlgeborenes auf die Welt gebracht und brachtest die Mutter dennoch auf andere Gedanken. Ihr Atem wird wieder gleichmäßig, doch er trägt nun Leben in sich, wo vorher keines war, und ihre Emotionen bauen sich in ihr auf. Unruhe, Verwirrung drängen nach oben. Sie scheint Angst davor zu haben, mehr zu tun, als nur sich der Existenz der Erinnerung bewusst zu sein. It was not the last Hollowborn on the birthing bell. And never again did I hear a child's cry. Es war nicht die letzte Hohlgeburt auf der Geburtsglocke, und ich habe nie wieder den Schrei eines Kindes gehört. Du hast einen Tod in mir gefunden, einen, den viele Frauen geboren haben. Die Worte wirbeln vor Impulsen und Tragweite, drehen sich um sie, und du fühlst dich so, als würdest du in den Strudel hineingezogen werden. Ich strebte danach, bedürftigen Frauen zu helfen, und stattdessen führten meine Hände kein neues Leben herbei. Was als nächstes passiert, dafür bin ich verantwortlich. Was ist dann passiert? The first birth was the deepest, the saddest. Nothing I could do could find the child's spirit, guide it to him. Die erste Geburt war die tiefste, die traurigste. Ich konnte nichts tun, um die Seele des Kindes zu finden, sie zu ihm zu führen. Du spürst eine merkwürdige Abwesenheit zwischen euch, als ob eure Gedanken über große Entfernung geteilt werden würden. Der Gedanke läuft einen Moment lang an und kehrt dann zurück, klar, nah, persönlich. Ich konnte nicht verstehen, was geschehen war, was ich getan haben könnte. Ich fürchtete, dass ich, nein, bei diesem Gedanken konnte ich nicht verweilen. Das Kind war immer da, eine stetige Erinnerung daran, was geschehen war. Eine Markierung. Ich sorgte dafür, dass sie sich darum kümmerte. Ich sorgte dafür, dass sie sich alle darum kümmerten, bis ich herausfinden konnte, was falsch gelaufen war. Du hast dafür gesorgt, dass sie sich darum kümmerte? Aber das Hohlgeborene, das war nicht dein Werk, das ist woanders geschehen. Little word of the outside world reached us. It was enough time for rage and pain and grief to guide hands. I feared what would happen to the children, what would happen to me. Every mother knows her womb may shed a stillborn, but these cold, soulless creatures, the parents wouldn't have understood, and fear of the unknown breeds violence. Aus der Außenwelt erreichten uns kaum Nachrichten. Es gab genug Zeit, um sich die Hände von Wut und Schmerz und Trauer führen zu lassen. Ich fürchtete darum, was mit den Kindern geschehen würde, was mit mir geschehen würde. Jede Mutter weiß, dass aus ihrem Leib eine Totgeburt kommen könnte, aber dass diese kalten, seelenlosen Kreaturen, die Eltern hätten es nicht verstanden, und die Furcht vor dem Unbekannten führt zu Gewalt. Was ist dann passiert? I held their minds within mine. I shaped and guided them as long as I could. And with each passing day, each new birth, the strain grew.
And the more I felt my control slipping, the more I focused my thoughts. Eventually, even I succumbed to the power of my own illusion. I'd woven the threads so tightly that I could no longer see through them. Ich hielt ihren Verstand in meinen, ich formte und führte sie, solange ich konnte. Und mit jedem weiteren Tag, jeder neuen Geburt stieg die Belastung und je mehr ich meine Kontrolle schwinden spürte, desto konzentrierter wurden meine Gedanken. Letztendlich erlag selbst ich der Macht meiner eigenen Illusion. Ich hätte die Fäden so dicht geflochten, dass ich nicht länger durch sie hindurchsehen konnte. Und dann eines Morgens hörte ich im Dorf Totenglocken läuten. Klangende Klänge begannen durch die Nebel aufzusteigen. Eine Mutter war gestorben, sie war dermaßen auf die Pflege ihres rückgeborenen Kindes konzentriert gewesen, dass sie sich völlig vernachlässigt und sogar nicht mehr gegessen hatte.